Silas, du bist so lost. Heb einfach den Latz, Alter. Du weißt schon, dass du mich provozierst und dass du sehr wahrscheinlich in dem Fall nicht mehr so lange lebst. Ich denke, in zwei, drei Folgen gehen wir dann zum Ender Dragon. Dann fighten wir den und dann scheißegal, wenn wir dann sterben. Hauptsache, wir haben dann probiert, den Ender Dragon zu fighten. Das wäre absolut wild. You better love me again. You better love me again. Hey, was läuft, Leute, und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft Chrome. Vielleicht ist da in der Facecam ein bisschen etwas aufgefallen. Es ist nämlich hell und nicht dunkel. Das ist, weil wir heute viel früher aufnehmen als sonst. Aus einem guten Grund. Der Silas hat den ersten Strike bekommen, weil wer seine Folge von gestern gesehen hat, weiß, dass dort die ersten paar Minuten fehlen und das gibt einen Strike und unsere Koordinaten. Was? Von vorgestern, nicht von gestern. Ich bin ja gestern mit der Folge von gestern, also Samstag, gestrikt worden. Das heisst vorvorgestern. Aha, ja stimmt. Hast recht. In dem Fall mit dieser Folge von vorvorgestern gerade absolut los gewesen. Von vorgestern. Von vorgestern. Mit dieser Folge von vorgestern. Auf jeden Fall sind wir jetzt gestrikt worden mit den Koordinaten, wo wir jetzt auf dieser Insel sind. Und wegen dem nehmen wir heute früher auf, dass niemand zu uns kann kommen. Und dann hauen wir auch mit dem Bötli möglichst weit weg ab. So, Ah, es pisst. Perle. Perle. Ja moin. Perle. So, es ist Nacht. Auch Perle. Ganz kurz irgendwie Essen machen oder so noch. Gut. Oh. Ich habe kein Geld und Zero. wir haben kein Zero. Essen. Zero, müssen wir gehen. Heide. Heide! Komm! Bist du drin? Wieso? Ja, ich bin drinnen. Wieso liegt da Rüstung? Das ist von mir. Das ist meine alte. Oh shit! Oh shit! Ist es ein Creeper? Das ist einfach ein Creeper. Moin Chefs. Welche Richtung schaue ich gerade? Facing Koordinaten. Norden. Osten, so, da müssen wir. Aber Da ich laufe wollte. ich noch in die Arme, Alter, mit anderthalb Herzen. Wir sind auf dem Meer, wir sind eh schneller als die. Und ich habe die an Ding. Ich aber nicht. Noch nicht. Die Wichser, Alter, die Wichser haben uns verarscht. Das war dann ihr Plan gewesen. Könnt ihr uns da schnell da auf so einer Koralle schnell eine Workbench drauf bauen, dass ich mir da schnell Rüstung machen kann? Nee, wir hauen jetzt ab. Aber Dort. die sind ja nicht bei uns. Die können gar nicht bei uns sein. Aber die kennen unsere Koordinaten. Ja, jetzt nicht mehr. Die haben keine Ahnung, wo durch das wir gegangen Ja, aber sie können ja schauen. Oh, wir haben schon lange gesagt, wir gehen richtig spawnen, Alter. sind. Das hast du ja erwartet, dass sie uns jetzt nicht da beim Spawn. Siehst du? Wegen dem gehe ich nicht zum Spawn, wegen dem fahre ich jetzt Richtung Süden. Und suche da am Zuckerrohr. Wir brauchen Zuckerrohr. Hallo Jungs! Ah, schau mal, der Wari. Hab den Latz, Silas. Bro, wenn wir Knochen hätten, könnten wir uns jetzt hier in dem Wald da vorne, könnten wir uns, wie heissen die Dudes? Hunde tamen, Alter. Wie heissen die Dudes? Weil in dem Biom spawnen Hunde. Ey, schau mal, ein Boot. Zero, ein Boot. Wo? Links, hinter uns. Ich sehe keins. Siehst du das hure Holzding dort nicht? Wo? Das riesige Holzding vor dir! Ah, das! Ein Schiff, Frack, Alter! Ein Boot. Ich suche nach unserem so einem Nussschäler, Alter. Ja, vielleicht hat's ja da Food drin. Ich kann mal reingüchseln. Ich kann mich nicht bewegen, lol. Ein Boot, Digga, ein Boot. Da geh ich so rein, wenn du. Hä, dort hinten ist gerade ein Squid geflogen. Ja, ich Das wurde der, der sich ganz kurz in der Folge reinzoomen, Alter. Das ist einfach ein Squid aufgeflogen und dann wieder runtergefallen. Ehrensquid würde ich da dabei sein. Ja, Gold, Erfahrungsfläschchen, Eisen. Oh, sogar ein Emerald. Ja, moin, perfekt. Wieso kann ich jetzt steuern? Ich sitze hinten und kann steuern. Du rutschst vor. Du flutschst vor. Ja, hilfst mir halt nicht looten. Ich bin unterwegs. So Das ist gut. anderthalb Herzen ist nicht so geil. Ich weiss nie, wo die zweite Kiste ist, Alter. Ah, ich weiss es, ich gehe mal ganz kurz ein Schrittchen weiter weg. Beziehungsweise, nein, zuerst mache ich da schnell Rüstung. Brauchen wir noch Sand? Dann können wir uns Glas machen. Was macht noch Sinn? Brustplatte, Hose, habe ich. Etwas? Ja, schon sicher. Was soll ich noch machen? Schuhe oder Helm? Ja, was kannst du? Du musst noch eine Waffe haben, nur so als Info, gell? Ich hab meine Dingsaxt, meine Eisenaxt ist extrem stark. Hast du die Axt? Nein, ich habe Eisenschwert. Hat es überhaupt die zweite Kiste? Kuratz. Nein, sie hat, glaube ich, keine zweite Kiste. Ah, warte, da ein Hühnli, ich hol mir kurz ein Hühnli. Sieh, ich bin das ein bisschen in den Wald reingelaufen, nur Ah. Hast du Holz? Kannst du dir selber ein Boot machen? Schon? Ich fahre schon mal vor und kann schauen, ob irgendwo ein Village ist. Videotitel schon gegeben, Alter. Unsere Wege trennen noch. Ich fahre einfach ein bisschen die Küste nach. Sieh, wenn sie jetzt kommen, Alter, ich wär so gefickt. Ja, ist mir egal. Ah, die sind erst jetzt die, ja. Perfekt, perfekt. Zero, wo bist du gefahren? Süden? Ja. Kümmert, kümmert 1 gegen 1. Kümmert, Digga. Ja, moin. Alter, wie viele Squids da sind. Brauchen wir Squids? Es wäre hure geil, ein Ding zu machen, ein Buch entfettern und dann einfach schreiben, etwas reinschreiben. Und Ich dann, hätte wenn Väter können holen, aber ich habe jetzt keine geholt. Wenn jemand uns killt, sagen, ey, dann lesen sie das Buch und dann steht irgendetwas drin. Ist ein Zero, bist du Hurensohn. jetzt wieder einfach an der Küste entlang gefahren oder bist du dann noch in die Bucht rein? Nein, ich bin auf der Küste entlang. Gut. Glaub. Ah, Und dann kommst du irgendeinmal da. Ich platziere der Fackel da an den Felsen. Irgendeinmal kommst du da an. Hat so eine Einbuchtung. Und das Biom wechselt von. Ja, das Biom wechselt. Und nachher fährst du auch immer weiter die Küste noch, dann Und weißt wie viel Sand hat's da? Ja, eben dort. Du bist nicht weit hinter mir in dem Fall. Wo jetzt viele Fackeln? Ja, ist scheißegal, wenn sie siehst, dann siehst du sie und wenn sie nicht siehst, dann siehst du sie nicht. Ah, da hat's Beeren, warte schon. Muss wenigstens etwas zu essen haben. Wow, dort oben ist ein Ruined Portal. Dort oben jetzt Schaf, die nehmen wir gerade mit. Ich muss nachher unbedingt schon etwas zu essen braten. Oh mein Gott. Hauptsache wieder Säckchen, Alter. Und ich heal mich wieder ein bisschen, Alter, wie geil. Was hast du für Essen gemacht? Ich hab Beeren geholt. Aha. Aha, ja, aber sonst sind es Trash, die scheiß Beeren. Was hast du jetzt für eine Hose? Oh shit! Lederhose mit Schuss sicher. Bist du denn an Schildkröte vorbeigefahren? Ja. Ah, nachher hat's da einen Stein. Ah, dort ist die Fackel, glaub. Ja, genau. Was hast du da gemacht bei der Fackel? Einfach weiter an der Küste noch, einfach, dass du siehst, wo ich gsi bin. Ah, okay, gut. Und dann siehst du irgendwann auf der linken Seite das Ruined Portal. Dort bin ich bist du jetzt gerade. Ja. Brauchen wir Dirt? Nein, wir brauchen, glaube ich, kein Dirt, oder? Ah, halt, ich habe wieder ein bisschen Leben, ein bisschen. 3,5 Herzen. Auf der linken Seite. Kommt dort noch einmal so Sand zwischendrin? Ich weiß nicht. Ich schaue einfach, wenn ich sehe, habe ich noch nicht gesehen. Jetzt Ah, ich hat's sehe so dich da vorne, du fährst vorbei. Ah, dort, ja. Ich gehe kurz die Schöfli jeiten. Bei meinem Boot da liegt ein. Was hast du? Lederhose? Ja. Da ist jetzt eine Goldhose mit Aber mit Schusssicher Schusssicher. 3. Ich habe schusssicher 3 auch. Ja, nimm die Goldhose, das ist besser. Moin, Schöfli. Ach, kann ich es nicht aufsammeln? Wieso geht der Vari? Ist der Vari gestorben? Hä, nein, wieso geht der Vari? Das darf er gar nicht. Wieso nicht? Du darfst nicht disconnecten während dem Spiel, außer du hast Internetproblem. Vielleicht hat er Internetproblem. Wieso nimmst du die Schöfli nicht alle mit? Ich bin ja dran. Oh, eine Kuh. Oh, zwei Kühe. Nimm sie mit. Unbedingt. Oh, Drei Leder. Kühe. Oh, drei Kühe, ja. Ah, ich kann das Scheiße nicht aufsammeln. Gib mir die Schöfli-Zeug und ich nehm's. Ja, mal, du nimmst Kuhzeug, ich nehme Schöfli-Zeug sonst. Warte, das habe ich noch von den Schöfli. Rohes Rindfleisch. Nein, rohes Schaf. Ja, Ja. perfekt. Da hat es noch Leder. Das müssen wir auch noch mitnehmen. Ich höre noch mehr. Da ist noch Schöfli. Perfekt, Bro. Ah, und ich Ah, habe schau, da noch, oben ist noch mal ein Schaf. Da oben ist noch mal ein Schaf. ich habe noch Goldaxt mit Effizienz 3 gefunden. 5 sogar. What? Wie schnell in dem Ruined Portal? Alter, wie viel Schaf hat es da? Ah, da oben jetzt noch ein Schwein. Du musst mal raufkommen, Siro. Da Wo oben hat's bist noch du? Wo Haufen bist du? Schafe. Auf den Berg raufgelaufen, schau da. Ja, ich habe einfach nur noch 4 Herzen. Ah, ich habe 4,5. Perfekt. Hast du das Zeug mitgenommen? Ah ja. Übrigens, da vorne liegt noch Haufen Fleisch und Wolle und so. Perfekt. Was soll ich noch mitnehmen? Birkenzeppelin kann ich ja da lassen. Ah, was soll ich da lassen? Viel brauche ich. Da Gunpowder, brauche ich Gunpowder. Kies, Ah. komm, Kies. Ah, ich kann nicht. Fuck Kies, Alter. Gehen wir Kies. Ich ha heftig Hat's noch Hunger. Fleisch? Und da vorne hat's auch noch mal Fleisch. Wo? Oder hast du das Ah schon ja, gesammelt? dort sehe Nein, ich's. da vorne. Ich habe heftig Hunger, ich muss da jetzt noch mehr. Oh, Alter, wie viel das da hat. Ja, eben. Wir müssen auch das Dorf finden. Ah, da hat's nochmal, da hat's nochmal. Kannst du kurz einen Ofen craften? Hab ich nicht noch einen? Ich habe noch fünf. Dort unten ist ein Lavasee. Ja, Bro, Aber wenn wir runter wieder Boot, zum komm, wir Meer. wieder runter. Ja. Ja, komm, wir gehen zum Boot runter. Weil dann können wir Nachher wieder. setzen wir uns schnell irgendwo auf eine Insel ein bisschen weiter raus. Oh nein. Ah nein. Nicht die. Aber. Komm, Das ist komm. gar nicht gut. Ah! Das ist nicht. Entschuldigung. Entschuldigung, rum. Steh ne? Nein, ich kann nicht einsteigen, hallo. Du bist einfach unten. Ah, jetzt. Stellt euch. Stellt doch der Wahrheit. Gehen wir wieder weiter der Küste entlang. Folgen Sie uns noch, Siro? Was ist das? Pufffisch. Pufffisch. Zwei Herzen. Alter, 2,5 Herzen. Geh an Land, Alter. Ich muss unbedingt etwas essen. Folgen Sie uns, Wichser uns noch. Wieso? Nein, Spinnen! Jetzt kommen die huren Möps noch dazu, weißt Ich friss kurz zwei rohe Herdöpfel, Alter. Die brauchen wir ja eh nicht mehr. Einfach, dass ich wieder könnte sprinten. Dort vorne ist ein Creeper. Was machst du, Bro? Du bist. Ich will nicht an Land! Ich will aber an Land. Tschüss. Oh, ein Zombie. Da hat's Haufen Mobs, Hilfe. Eben genau deswegen will ich nicht an Land. Ja, was wollte ich machen? Warte, wir gehen da schnell ein bisschen weiter raus. Da ist nichts. Fahr einfach am Land noch, Alter. Es gibt doch da die Dings, es gibt doch da die. Ah, da vorne, schau die Korelle da, da können wir etwas schnell drauf aufsetzen. Siehst du das? Ah, Bro. Zero, schau da. Ja, gib offen. Komm offen. Willst du noch einen? Ich habe keine Sachen zum Bröteln, Alter. Hä, doch, das ist doch hure viel Fleisch. Ja, schon zum Bröteln, aber nicht zum Bröteln. Aha, keine Kohle. Ja. Ah. Hast du Kohle? Ja. Ja, ich werde eh bald gekickt. Oh ja, ich auch. Wie viel macht denn die Axt? Wie viel Damage? Ich glaube, weniger sogar als ein Eisenaxt. Ah, ich bin endlich wieder full, Bist du faul? Ich bin auch faul. Full Hunger, hä? Hunger Games. Oh, einfach die Töpfe abhalten, weil sonst sieht man, dass wir da noch sind. Gut, das Boot lassen wir, komm. Okay, nein, den Fackel lassen wir noch. Bruh. Ich glaube, ich habe gerade ein bisschen Fleisch Ah, ich hab bekommen, Töpfe. weil, Bruh, ich hab vergessen, alles Töpfe Fleisch. abbauen. Oh, einfach die Töpfe abhalten, weil sonst sieht man, dass wir da noch sind. Absoluter Bruh-Moment gewesen, Alter. Also, das wär's einfach wieder gewesen von der richtig turbulenten 8. Folge, oder? Oder 9. Folge? 9. Folge? Neunte, Alter. 9. Folge von Minecraft Chrome. Ja. Kurzes Fazit, Zero. Absolut Ah, los. absolut perfekt. Sie haben jetzt fängt die an Rüstung und sie wollen mit uns betteln. Lost. Also die nehmen wir hops, habe ich das Gefühl. Und Zero, weißt du, dass ich genau gleich weit gewesen bin ungefähr in dem Moment. Ich wünsche euch weiterhin einen guten und tschüss. Love.